Der Herbst steht auf der Leiter, der Herbst steht auf der Leiter und malt die Blätter an. Ein lustiger Waldarbeiter, ein vorm Waldersmann. Er klext und pinselt fleißig auf jedes Blattgewerks und kommt ein frecher Zeitig. Schub kriegt er auch nen Klecks. Die Tanne spielst du Herbst, das ist ja fürchterlich. Die anderen Bäume färbstet, was färbstet nicht mehr, weil die Blätter flattern munter und die finden sich so schön. Sie werden immer bunter, am Ende fallen sie runter von Peter Hux. Sie passt auf.